Oh, Kianosch hat einen Diss-Track. Da gehen wir zuerst rein. Kianosch. Kianosch, Diss-Track. So, gehen wir rein, hören wir uns an, Adradis. Ja, Kari höre ich nicht, Adradis, weil er hat Hamets Mutter beleidigt und ich reagiere nicht darauf. Ein Kianusch, ja? Ich will das Thema nicht aufmachen, auch wegen Gruß. Wer ist der, ja? Wer bist du, ja? Wer zum Teufel bist du, ja? Wenn du vor mir stehst, du fängst an zu stottern, ja? Kianusch, Alter, wie siehst du aus, ja? Du hast 5 Jahre lang über UFOs geredet, Digga. Jetzt bist du frech. Machst du Kotten gegen mich? Bruder, du bist in einem Dorf, Alter. Halt deine Fresse. Ich komme nach Berlin. Flair, das willst du dir nicht antun, Bruder. Lass den Glatzkopf in seinen Bruder Verschwörungstheorien, verstehst du? Er frisst dich in Rap, Bruder. Lass Kianosch in Ruhe, ignoriere ihn einfach. Das willst du dir nicht antun, Patrick. Vertrau mir einfach, das willst du dir nicht antun. Machst du Kotten gegen mich? Lass Kianosch, Bruder. Der Rap, der macht... Kianosch ist ein Monster, Bruder. Ein Monster, Bruder. Bruder, du bist in einem Dorf, Alter. Halt deine Fresse. Ich komme nach Berlin und hör, wie deine Stadt über dich redet. Ich pisse dir ein Diss und lass es in dein Gesicht regnen. Dicker kann dein Stadt über dich. Du bist in einem Dorf, Alter. Halt deine Fresse. Ich komme nach Berlin und hör, wie deine Stadt über dich redet. Ich pisse dir ein Diss und lass es in dein Gesicht regnen. Was los, Dicker, kann dein Rücken das nicht regeln? Maskulin ist offiziell ein richtiges Bitch-Label. Ich liebe das, Bruder. Falle, wie ich diese 4 Zeiler, wie ich hab Deutschrap Beef vermisst, Bruder. Das ist so geisteskrank OP, Bruder. Machen die endlich mal wieder richtige Musik, die Leute, weil die getriggert sind, Bruder. Machst du Kotten gegen mich? Bruder, du bist in einem Dorf, Falla, Alter. Baba. Ich komme nach Berlin und hör, wie deine Stadt über dich redet. Ich pisse dir ein Diss und lass es in dein Gesicht regnen. Was los, Dicker, kann dein Rücken das nicht regeln? Maskulin ist offiziell ein richtiges Bitch-Label. Welches deines Signings wurde zu einem Superstar? Sie mussten ein Ticket kaufen und dann mit der U-Bahn fahren. Von wegen AMGs, BMWs und Huracans. Wenn ich komme, gibt der Lümmel auf seinem Scooter Gas. Du Fashion Avenger, denkst du bist Manager? Du hast dich nie gebockt, schaut doch nur seine Hände an. Du Pussy, wärst gern im Knast gewesen, damit du Image pflegen kannst. In dieser Bastard-Szene. Was für du stotterst, wenn du vor mir stehst. Wird dich immer ficken, egal in welchem Dorf ich lebe. Es geht zurück von der Villa in das Jugendheim. Du bist nirgendwo sicher, sperrst dich in deinem Studio ein. Der BZ-Blick, Adrenis. Was für du stotterst, wenn du vor mir stehst. Wird dich immer ficken, egal in welchem Dorf ich lebe. Es geht zurück von der Villa in das Jugendheim. Du bist nirgendwo sicher, sperrst dich in deinem Studio ein. Das ist kein Diss-Track, ich schwör's dir, du tust mir leid. Früher Akro Berlin und heute bei Roos gezeigt. Mit Mitte 40 hast du immer noch keine Frau, keine Kids. Über 27 Alben, doch darauf keine Hits. Ich hab 4 Stück im Katalog und kauf keine Klicks. Und hab die ganzen Goldplatten dann nach Hause geschickt. Schau die Statistiken selbst in meiner Phase. Bin ich erfolgreicher als du, guck ich Popel in Nase, Texte, die du für dein Album benutzt. Halt deinen Mund, du kriegst Leine um dein Hals wie ein Hund. Bei einer 500.000 Follower und 2000 Likes. Auf ein Foto mit einer Jacke von 2001. Ab 138 oder 92 Spiel. Walla, geile Line, Digga. Geile Line, Digga. Shoyo, mein Bester. Ich küsse dein Auge, mein Schatz. Dankeschön für 5 Verschenkte. Roman aus Monheim, dankeschön für 7 Monate, Cousin. Ich erfolgreicher als du, guck ich Popel in Nase und Freestyle-Texte, die du für dein Album benutzt. Halt deinen Mund, du kriegst Leine um dein Hals wie ein Hund. Bei einer 500.000 Follower und 2000 Likes. Auf ein Foto mit deiner Jacke von 2001. Egal ob 138 oder 92 BPM. Kein Schwanz würde dich kennen ohne CCN. Besser halt deine Füße still, denn du kleiner frecher Bengel lebst, seitdem du rappst in einer Lüge drin. Ich kann das, wovon du immer geträumt hast. Wenn ich will, mach ich Trap und du gehst schlafen, du Heuchler. Jeder weiß, du bist alleine ein Nichts. Guck in den Spiegel, du gebotoxtes das Schweinegesicht. Dein ganzer Bart und deine Haare sind gefärbt, man sieht das. Du bist völlig durcheinander, deine Schmerz sitzt tiefer als ich dachte. Du bist von Komplexen zerfressen, du wirst komplett zertrampelt. Digga, dein Comeback ist vergessen, hier wird nicht verhandelt. Keiner soll zum Telefon greifen, du redest so scheiße. Ich komm, werd dein Ego zerreißen, du bist mein Feind. Und jeder, der sich hinter dich stellt, ich zieh euch an den Ohren raus aus eurer Internetwelt. Red mit Respekt, betrachte das hier nur als eine Warnung. Wenn du nicht hörst, kriegst du wirklich eine tödliche Ladung. Ich schwör, life is pain, motherfucker. Jetzt weißt du, wer ich bin, du kleine Pussy, Alter. Walla Props, Cousin. Walla Props, Bruder. Digga, das war nur so ein Häppchen. Ich sag euch, Dreddies, dieser Typ, der ist krank, Bruder. Der ist krank, guck mal, seine Sonnenbrille an, Bruder, ja?
Der ist immer noch im Vato Loco-Film, Miglo, Digga. Guck mal, seine Sonnenbrille. Leute, die so eine Sonnenbrille tragen, Bruder, die darfst du nicht ansprechen, Cousin. Bruder, der ist Glatze, Matrix, Sonnen, das darfst du. Der Leute, die noch diesen Adidas-Anzug tragen, die sind gefährlich, Dreddies. Bruder. Ist echt heftig, Digga. Wirklich Respekt, Bruder, ja? Kianosch, Digga. Ich will es sogar nochmal hören, um ehrlich zu sein, Digga. Aber wir haben noch dick viele Songs, die wir uns heute anhören müssen, ja? Bruder, wirklich. Der Kianosch, Bruder, ist ein Monster, Digga. Respekt, Digga, wirklich. Also Rap. Ich kann ja nicht gegen ihn ankommen, Bruder. Der Patrick muss aufhören, Bruder, ja? Es ist besser für ihn, Bruder, ja? Oi, wenn Kianosch. Ey, weißt du, was ich mir vorstelle? Stell dir mal vor, Kianosch macht so einen 10-Minuten-Diss-Track mit PA zusammen.